Tja, ein Tag, wie ich ihn haben will. Der Himmel ist blau, in meinem Bett liegt eine Frau und hau. Was machen diese neuen Nachbarn hier? Wieso hat mir das keiner gesagt? Tschüss, Mami. Ich schau bei den neuen Nachbarn, ob die Frühstück haben. Meine Mutter liegt vielleicht den ganzen Tag im Bett, aber deine Mutter ist fair. Hallo, ich möchte Sie in der Nachbarschaft begrüßen. Ach, das ist wirklich sehr nett von Ihnen. Schatz, wer ist denn das? Oh. Wie geht es Ihnen? Geht es Ihnen nicht gut? Mir geht's gar nicht mehr gut, nein. Denn jetzt habe ich AIDS. Und wie geht das jetzt weg? Euer Gates? So, jetzt kann ich halt nur noch Call of Duty spielen und nichts anderes mehr. Weißt du, Schüler, ich fühle mich heute richtig... schwul. Schwul? Oh, Sheila. Sheila, du hast wunderschöne Augen. Überhaupt nicht deine Brüsten ein. Könnt ihr aufhören, so laut zu penisen? Ich muss mir was ausdenken, um meine Heimat zu gay-freien. Sogar dieser Stier ist queer. Und warum sind diese Wespen plötzlich Lesben? Ey Mann, du solltest aufgeben. Wir sind nämlich jetzt im 22.000. Jahrhundert. Das bedeutet, schwul ist, hör zu, auf gay, gehört nicht in meinen Wortschatz. Ich kenne dieses Wort nicht einmal. Du weißt, wie schöne Schuhe du trägst? Danke, meine Mami hat sie gekauft. Ich glaube, die ganze Stadt spielt verrückt. Warum sind alle so entzückt? Ey, alle hier, hört mal her. Dieses Teil funktioniert nicht. Hört sofort auf, alle schwul zu sein. Ist nicht cool, es ist höchstens stur. Schlägt den Urin eurer Queen. Denkt ihr nicht an die Bienen und die Babinen und die Babinen und die Blümchen? Warum schwul sein, wenn man auch gesund sein kann? Schaut euch diese normalen Jungs an. Obwohl, wie high los. Schwanz ist ziemlich low. Flo sitzt die ganze Zeit am Klo. Und Roman ist scheiße. Und Roman looks like a woman. Deshalb soll das eine mit dem anderen und das andere mit dem nächsten. Also ja, ich finde, du bist komplett intolerant. Das geht aber mal gar nicht. Also ich habe nichts gegen all diese Schwulen hier. In fact, du schaust ziemlich gut aus. Ach ja, ihr könnt das vielleicht akzeptieren, aber ich nicht. Ich werde nicht dahinter stehen. Ich werde das nicht so einfach schlucken wie ihr. Geht mir aus dem Weg. Oh nein, diese Schwulen sind überall. Jetzt betrete ich den Ort, den ich geschworen habe, nie zu betreten. Ach, hier kann ich mich wenigstens in Sicherheit wiegen. Und das war die kleine Susi auf ihrem Fagott. Oh nein, sogar in der Schule sind Schwule. Hör zu, ich muss dich besiegen und dich wieder hinbiegen. Straight, get it? Ha! Du und welche Armee? Ja, und nicht in diesen Hosen. Du wirst uns nicht aufhalten. Behold the ultimate power! Oh nein! Ich muss diesen Genozid verhindern. Dann musst du mit unserem Anführer sprechen. Denn Ober meint er schwul. Ach ja, ich trete ihn in den Arsch. Es sei denn, er mag das. Hallo, hallo. Hallo? Hallo. Hallo? Wo bist du? Hör auf anzugeben. Wer bist du? Gaben? Ich bin du. Wer sagt das? Du, wer sonst? Wer bist du? Der schwule Anführer der ganzen Genozidgemeinde. Du wirst keine Atombomben droppen, mich zu stoppen wird, wenn du jetzt floppen sagst. Hör zu, ich bin du, verstehst du es nicht? Ha, du kannst unmöglich ich sein. Ich bin cool und nicht schwul. Und was war letzte Nacht? Was hast du da gedacht? Naja, es war live zu einem wunderschönen E-Girl. Ja, ich sag dir was, es war ein E-Earl. Ich dachte, es war ein Girl und deshalb der Fab. Es war eine Trap, du Depp. Nein, das kann nicht sein. Aus Anna wurde Hans, denn sie hat einen Schwanz. Ach übrigens, by the way, schau auf meinen Schwanz. So groß, it's gross. Ja, mein Dick ist chick. Hör zu, du bist vielleicht eine Deep Throat, aber aus deinem Mund kommt nur Code. Du bist schwul, akzeptier's. Was zur Hölle willst du von mir? Leih mir dein Gay-Hör. Ach ja, wirklich? Blablabla. Bitte nimm das ja ernst. Ah, wenn ich dir zuhöre, muss ich gainen. Siehst du? Wahrlich, ein wunderschöner Tag. Schaut mal, wie blau der Pimmel ist. Wahrlich, a good day to be gay. Ah, hallo, sind Sie unser neuer Nachbar?